Hast du sehr gegrinst? Ja, ein bisschen. Weißt du, von dir würde ich gerne einen Film machen, mit all den Sachen, die ich raus hätte. Das ist ja richtig gut. Mein Name ist Doris Freigofas. Ich bin Illustratorin. Ich bin Doris Freigofas. Illustratorin. Nochmal? Ich bin Doris Freigofas. Ich bin Doris Freigofas. Ich bin Doris Freigofas. Ich bin Illustratorin. Ich bewege nur die Lippen und du redest. Mein Name ist Doris Freigofas. Mein Name ist Doris Freigofas. Ich bin total schwanger. Scheiße.